Der Nebel hat es uns nicht leicht gemacht, der Kompass hat verrückt gespielt, aber wir haben es schließlich geschafft und befinden uns nun vor dem ältesten Baum der Welt. Rund 10.000 Jahre alt ist der, er wird Ochiko genannt. Tatsächlich ist nicht der Baum selbst, den wir hier sehen, 10.000 Jahre alt, ist ein paar hundert Jahre alt, aber man hat herausgefunden, dass das Wurzelwerk 9.550 Jahre alt ist. Wir befinden uns hier und genießen das sehr vor einem echten Weltnaturerbe. Hier lässt es sich aushalten.